Hi und herzlich willkommen zu Photoshop in 30 Sekunden, heute mit dem Thema Zähne weißer machen. Zähne weißen in Photoshop ist ganz einfach. Du gehst in die Korrekturenpalette, drückst auf Dynamik, setzt dann die Dynamik auf ungefähr minus 60 bis minus 70, drückst dann am Mac Command-I oder in Windows-Steuerung-I, kehrst somit die Maske um und dann nimmst du dir einen Pinsel und setzt die Vordergrundfarbe auf weiß, mit einer Deckkraft von ungefähr 45 bis 50 Prozent und wir malen dann mit weißer Farbe einfach über die Zähne drüber. Somit wird das Ganze etwas entsättigt und die Zähne wirken dadurch automatisch weißer. An den Stellen, wo es etwas gelber ist, machst du es etwas intensiver, an den anderen Stellen etwas weniger und somit haben wir in dem Vorher-Nachher-Vergleich ganz einfach die Zähne ein wenig weißer gemacht. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich natürlich über einen Like sehr freuen. Du kannst das Video auch teilen, damit es möglichst viele Menschen sehen und davon lernen können. Danke und bis zum nächsten Mal.